Hallo, ich begrüße Sie zur Juni-Ausgabe von Tuk Talk. Bei mir zu Gast ist heute wieder unser Rektor, Prof. Dr. Gerd Strohmeier, der sich einer Reihe von Fragen zu aktuellen Themen stellen wird. Hallo Herr Strohmeier, willkommen zurück bei Tuk Talk. Hallo, herzlichen Dank und bei der Gelegenheit herzlichen Glückwunsch. Gratuliere Ihnen ganz herzlich zum ARD-ZDF-Medienpreis. Danke. Den haben Sie nicht für Tuk Talk bekommen, sondern für Ihre Dissertation. Ja. Und ich denke, das ist eine tolle Sache für Sie, aber auch eine tolle Sache für die TU Chemnitz. Nochmals herzlichen Glückwunsch. Ich danke Ihnen. Ja, wir sind ja heute hier in der Nähe des Campus- und Sportplatzes, wo ja vor kurzem auch das traditionell sehr bunte, sehr fröhliche Sportfest stattgefunden hat und auch der Tag der Gesundheit sowie das internationale Kulturfest. Wir haben uns dort mal umgehört, was denn die Studierenden aktuell so beschäftigt, und dabei sind 5 Fragen an Sie herausgekommen. Hier hätten wir die erste. Konnte die Uni irgendwelche Aktivitäten organisieren, damit ausländische und deutsche Studierende miteinander kommunizieren und richtig integrieren miteinander? Ja, ich denke, das ist sehr wichtig, dass internationale und deutsche Studierende die Möglichkeit haben, miteinander in Kontakt zu treten. Ich glaube auch, dass wir hier einige Möglichkeiten an der TU Chemnitz schon bieten. Letztlich bietet ja jede Universitätsveranstaltung eine Plattform für das Kennenlernen internationaler und deutscher Studierender und sicherlich auch anderer Gruppen an der TU Chemnitz. Ich denke hier zum Beispiel an die Immatrikulations- und Auftaktfeier, denke an die TUK Sommernacht, die wir vor 2 Jahren neu eingeführt haben. Und ich denke natürlich auch an das neue Veranstaltungsformat TUK Together, das wir in dem Jahr neu eingeführt haben und mit dem wir das Campus- und Sportfest sowie den Tag der Gesundheit erweitert haben um ein internationales Kulturfest. Ich gebe zu, wir haben hier noch etwas Luft nach oben. Wir müssen das noch etwas entwickeln und das werden wir im nächsten Jahr auch tun, zusammen mit dem IOZ und zusammen mit unseren internationalen Studierenden. Und dann werden wir sehen, was dabei herauskommt. Ich bin da mal optimistisch und wenn es darüber hinaus Ideen oder Anregungen gibt, dann sind wir hier natürlich offen, dann kann man sich sehr gerne an uns wenden. Ja, in den vergangenen Wochen wurde ja auch bekannt, dass der kleine Campus Edeka aus dem Mensa-Gebäude ausziehen wird. Das ist ein Thema, das beschäftigt aktuell auch sehr viele, wie die nächste Frage zeigt. Was machen Sie zum Erhalt des Campus Edekas? Ja, also ich glaube, wir sind uns alle einig, dass wir hier am Campus Reichenhainer Straße einen Supermarkt bzw. entsprechende Einkaufsmöglichkeiten brauchen. Vor dem Hintergrund haben Gespräche mit dem Studentenwerk stattgefunden, das ja hier zuständig ist. Ich habe auch persönlich mit Frau Schönherr, mit der Geschäftsführerin gesprochen, die das Thema natürlich auf dem Schirm hat. Wir werden uns auch nächste Woche noch mal treffen und ich hoffe, dass wir hier bald eine Lösung haben werden. Die nächste Frage an Sie, die bezieht sich auf den Campusteil Straße der Nationen. If the students wants to chill or study in a group and the Mensa is closed, there's no place to sit or do anything like that. So is there any plan to make the campus in Straße der Nation more attractive for students, like there's a place in Orangerie to sit and study? Ja, also diese Pläne gibt es tatsächlich und zwar nicht nur für den Campus Straße der Nation, sondern auch für den Campus Reichenhainer Straße. Wir planen an beiden Universitätsteilen ein Common Room. Das war zum einen ein Wunsch, der im Rahmen des TUK Panel an uns herangetragen wurde und das war zum anderen auch ein persönlicher Wunsch von mir, da ich Common Rooms aus Großbritannien kenne und sehr zu schätzen weiß. Einem anderen Studierenden geht es um die Vernetzung innerhalb von Sachsen. Werden Sie die Kooperation mit Mittweida weiter ausbauen? Also ich denke, wir haben bereits eine sehr gute Kooperation mit der Hochschule Mittweida, sowohl auf der Ebene der Hochschulleitungen als auch auf der Ebene einzelner Professuren. Ich kann mir durchaus vorstellen, dass diese Kooperation in den nächsten Jahren etwas ausgedehnt wird. Aber das hängt natürlich von den Inhalten ab und das hängt auch von den Akteuren ab, die hinter den Inhalten stehen und diese Inhalte transportieren.
Im Übrigen setzen wir natürlich nicht nur auf die Kooperation in der regionalen Nachbarschaft, sondern auch auf die Kooperation in der überregionalen Nachbarschaft, insbesondere auch auf die Kooperation in der europäischen Nachbarschaft. Zum Beispiel auf die Kooperation mit der Technischen Universität Wrocław in Polen, wo ich vor einigen Wochen war und wo ich mich auch in einigen Wochen wieder aufhalten werde, nicht zuletzt um ein Zeichen für Europa und für die Internationalisierung zu setzen. Ja, zu guter Letzt haben wir noch einen Studierenden gefunden, der Ihnen eine eher persönliche Frage zu Ihrem Werdegang stellen möchte. Lieber Herr Strohmeier, was wäre Ihr Plan B gewesen, wenn Sie nicht Rektor der TU Chemnitz geworden wären? Der Plan B. Naja, also jetzt muss man ja mal sagen, es ist ja nicht so, dass ich unmittelbar nach dem Studium Rektor der TU Chemnitz geworden wäre. Also da gab es ja so ein paar Stationen dazwischen. Und die letzte Station war ja die Professur für europäische Regierungssysteme im Vergleich, die ich 8 Jahre lang geleitet habe. Und vor einigen Jahren war es so, dass ich den Wunsch hatte nach einer neuen Herausforderung und dass ich mich auch hier an der TU Chemnitz für die TU Chemnitz hochschulpolitisch engagieren wollte. Und vor dem Hintergrund habe ich mich als Rektor beworben und ich bin sehr glücklich und dankbar, dass ich vorgeschlagen wurde, dass ich gewählt wurde. Und dass ich jetzt seit fast 3 Jahren Rektor dieser wunderbaren Universität sein darf. Ja, Herr Strohmeier, wir sind schon wieder am Ende angekommen. Ich bedanke mich, dass Sie sich wieder unseren Fragen gestellt haben. Ich wünsche Ihnen eine schöne Sommerzeit und ich denke, wir sehen uns im Dezember wieder bei Tuk Talk. Ja, vielen herzlichen Dank auch. Gerne. Wir dürfen uns in der nächsten Sendung auf einen Mann freuen, der sich mit sehr viel Engagement um die Sorgen der Studierenden kümmert. Der Leiter der zentralen Studienberatung, Herr Tobias Bauer, erklärt uns, welchen Problemen sich Studierende stellen müssen und wie seine Beratungsangebote vor Ort und außerhalb der Universität eine Hilfestellung sein können. Fragen, Anregungen oder Gästewünsche können Sie uns wie immer per E-Mail einreichen. Bis zum nächsten Mal.